Leute und willkommen auf dem Kanal Dick Money Tutorials. Ja, ich glaube, fast 2 Monate her. Ja, ist genug lang. Und entschuldige mich auch. Ja, es klappt einfach nicht mit dem Aufnehmen. Ich die Zeit hätte, aber irgendwie möchte ich gleich nicht irgendwie der Aufwand. Eben, es ist halt ein kleines Hobby und akzeptieren das auch eben. Bitte akzeptieren das, dass ich nicht immer wirklich alle Wochen oder täglich rausbringe. Ja, hey, von einem Kollegen noch. Und eben, es tut mir sehr leid, ich bin halt nicht so professionell, gebe ich zu, aber ja, ich tue gerne, ein paar Mal habe ich den Bock und ja, wir spielen auf der 1.5.1 Version. Ein paar Mods habe ich drauf, da. Oh, nein, nicht das da. Oh, es geht los schon. Okay, hoffen wir, dass wir einigermaßen gut haben heute. Ja, zum Sagen noch, Hunger Games zocken wir, ganz vergessen zum Sagen. Und ja, kriegen wir da dann schon ein Schwert, Mann. Geile Sau. Und ich frage mich jetzt so gerade, wieso ich normale Texturen habe. Fail, Mann. Da vielleicht ist es so vorgegeben. Okay. Eigentlich habe ich jetzt Bugs per BD Craft drin, aber ja. Ich habe noch gesehen, es habe ich da. Einer ist schon draussen, ja, habe ich gedacht. Ein bisschen leisiger. Jetzt leislicher machen. Oder das ist ein Kollege Essig. Und ich hoffe, es laggt jetzt einfach nicht. Weil für mich laggt es ein bisschen, laggt es, weißt du. Wissen wir, und die Map kenne ich gar nicht. Ja, vielleicht einmal gesehen, aber sonst weiter habe ich nichts. Ja, ich tue gerne mit einer Face. Wie heißt FaceTime? Aber ja. Mal mit dem Kollegen und dann reden wir ein bisschen. Und geben gleichzeitig. Und ja, jetzt ist er gerade ein bisschen dabei und so lange. Und er hat kein Hobby zum Zeichnen der Runde. Nein, Zeichnen ist geil, aber ich bin nicht gerade so künstlerisch begabt, würde man behaupten. Und da mit diesen Sachen, da habe ich keine Ahnung, was da los ist mit diesen Textures not. Alter Mann. Ist schon immer zu laut ist das, Mann. Der Blitzing ist ja immer so laut, Mann. Können Sie bitte abstellen. Und ich bin jetzt gerade kacke oder da ist echt nichts drin. Ja, jetzt können wir ein paar online da Skype opsle. Vielleicht da oben noch etwas. Dort ist, glaube ich, ein da oben gewesen, habe ich gesehen. Und ich hoffe, ja, die Folge geht mal lang, weil gerade sterben am Anfang, ja, weiß ich schon nicht. Verdammt, wir haben ein Problem im Ding. Mit der Nahrung. Und jetzt bin ich natürlich runtergefallen. Das ist natürlich auch gut. Aber wir dürfen nicht zäckeln, wir dürfen nicht zäckeln. Kann man da noch ohne rein? No! Noch 14 drin, nicht schlecht immerhin. Die 14 letzt, besser gesagt. Nein, ist jetzt echt ein Fail, was da los ist. Und sonst, ja, es ist bald Ostern, ist es, ja, ich freue mich. Und dann haben wir wieder ein bisschen frei. Ja, Freitag haben wir einfach frei. Ist immer schön, weniger Schule haben. Geht glaub jedem so, ausser ja. Natürlich gibt's ein paar, die gerne in die Schule gehen, aber ich wüsste keiner. Ja, ich glaube, kennen auch keiner, wer so behauptet. Oh, Kiste! Oh, das können wir brauchen, Mann. Scheiße, du Mann. Stressig geht gar nicht. Alter, Mann. Oh, mein Fett. Also. Brot haben wir, Essen haben wir auch. Kartoffeln haben wir auch, ja. Heute haben wir gerade in der Kochschule haben wir auch Kartoffeln gemacht, apropos das. Nein, Kochen ist chillig in der Schule, ins gerne. Nein, ja, nein, nein, schon chillig mit Kollegen, also kochen. Ein chilliger Partner, chilliger Kollege, mit dem ich koche. Letztes Mal habe ich etwas können anders sagen. Keine chillige Gruppe gehabt, aber es gibt's. Wo man sich halt. Da ist eine Kiste! Nein! Yes! Please! Oh, zwei Schwerter brauche ich nicht, ich nehme sie gleich. Weil ich unnötig bin. Jetzt habe ich selber. Alter Mann! Alle gucken nicht aus! Und wie viel leben noch? 11, easy. Vielleicht schaffen wir's. Nur Holzschwert, ja, immerhin Holzschwert kann man so mal sagen eigentlich. Und Renderdistanz habe ich nicht hoch, das merkt man vielleicht gerade auch. Und so hat es nicht viel da, ich schon alle immer gleich. Na ja, okay, jetzt bin ich halt. Ja, ein bisschen am Snuppern, was ich dann werden wird. Ja, spannend. Spannend, spannend. Ist immer spannend, was man werden kann und was man schauen kann. Viel Projekte bin ich gewesen. Ganzen Nachmittag lang. Boah, ist das, ja, okay. Ich würde jetzt sagen, es ist langweilig gewesen. Also nein, ist schon spannend gewesen, aber ja, das kann man das zweite Mal. Aber gleich, es ist einfach sacklang gegangen. Am 3 am Mittag, nein, 3 am Nachmittag meine ich, bis am Abend am 7. Ja, okay, ich glaube, es ist schon nicht so wenig. Und irgendwie, ich laufe einfach irgendwie so um. Bin ich hobbylos? Ja, fast. Vielleicht kommen wir da irgendwo rauf und dann, nein. Sehen wir, wie es weitergeht. Ich will so noch ganz klein ein bisschen spoilern. Oder ein bisschen beschissen, mal laufen lassen. Da ist nichts. Da ist auch ein alter Schwede. Ja, jetzt fehlt's wieder. Toll. 5 Minuten haben wir schon mal. Ich hoffe, dass ich das gut rendern kann. Mal gucken. Habe schon lange nicht mehr. Ich hoffe, ich weiß auch. Oh, Ozelots, Mann! Was bringen die mir, wenn ich den kill? Ich glaube nicht. Ja, lass ich die. Oh, du Scheiße. Haben wir den gesehen? Nein, den haben wir nicht gesehen. Doch, den haben wir gesehen, den haben wir gesehen. Hey, den Bogen, den Bogen! Scheiße! Jetzt bin ich am Arsch. Den Bogen. Hm. Ja, das schaffen wir. Komm, immer positiv denken, Dennis. Immer positiv. Du kannst das nicht. Ja, merci, Kollege da. Machst mir noch viel Mut. Immer wieder gerne. Ja, der Typ hat uns, glaub, in Ruhe lassen, würde ich mal so behaupten. Nein, hat er nicht. Ah, komm, sturer Sicht da hinter uns, Mann. Hey, no. Verlies das Spiel, ja. Ja, okay. Wissen wir nicht, wie viel U da ist. Etwa, wenn ich jetzt runtergehe, Mann, ich mach mir ins Häusle, Mann. Nein, selber nicht überheulen. Nein. Essen! Geil, Mann. Geil, geil, geil. Jetzt ist die Frage, woher geht? Ja. Alter! Hat er mich getroffen? Fail. Er merkt vielleicht selber, es leckt ein bisschen und es tut mir leid, aber es geht doch nicht anders. Ich schaue nächstes Mal, weil 1.5, wie heisst gerade der Ding drin? Wie heisst's? Nicht Camtasia, sondern Alter, Mann, ich weiß nicht mehr den Namen. Oh, da ist eine Kiste, sehr wahrscheinlich ist der noch leer, aber probieren kann man's mal. Die, die wollen, die, die, ja, sich interessieren, ich spiele es gerade auf dem Gomme.tk Server, glaub ich. Ja, ich tue unten in die Beschreibung rein. Und dann, ja, könnt ihr auch mal drauf loszocken. Premium natürlich braucht man nicht cracked und sonst. 250 Slots habe ich, also ja, ich werde jetzt keine Werbung machen, aber ich glaub 250 Slots, also es ist nicht wenig. Und es ist auch immer pumpenvoll, das ist ein bisschen schade. Jetzt auf der Hunger Games Server habe ich, glaub ich, wie lange nicht gewartet. Ja, der Kollege glaub, ja, genug lang würde ich es mal behaupten. Sicher so 15 Minuten. Ah, 5 Minuten so. Schon nicht so witzig, wenn man keinen Bock hat, aber ja. Das ist jetzt heikel da in der Mitte. Egal. No, das war ja logisch gewesen. Ich habe noch... Au! Ja, das habe ich gemeint. Ah, ja, das hat der kein Obis, Mann. Das habe ich genau gewusst, das habe ich genau gewusst. Alter Schwede, Mann, ey! Wow, killt, Mann! Jackpot, kleiner Sieg, Mann. Durchgenommen. Oh, bin ich happy. Puh, jetzt habe ich Schwein gehabt. Alter, Mann, eine Uhr hätte ich keine. Scheiße, Mann. Oh, jetzt habe ich Schwein gehabt. Fast bin ich gestorben. Ja, noch 6 Leute und von diesen 6 bin ich auch einer drin, also noch 5 muss ich killen. Oder besser gesagt, sie killen sich, mal schauen. Ja, da oben starten wir. Eigentlich, ja genau, Optifine. Ja, jetzt hab ich's. Jetzt bin ich unnötig. Ah, jetzt ist grad Tag. Nein, fail. Egal. Wo sind denn die Kleinen, Mann? Verstecken sich, haben sie Angst vor mir? Ah, von mir muss man sich zu Angst haben. Ja, da mit der Rüstung vielleicht schon ein bisschen. Mit der Rüstung, es hat gerade einen Cut gegeben, sorry. Weil er nur 10 Minuten kann aufnehmen, ist ja nur eine Testversion. Ich hoffe, man hat sich groß gemerkt, es sind immer noch 6 Szenen. Boah, Mann. Die Folge ist jetzt wesentlich lang. Ist doch schön, haben wir wieder mal langs drauf auf dem Kanal. Bin ich stolz drauf, bin ich sehr stolz drauf. Und ja, genau, mit dem Sky. Nein, nicht Sky. Wie heißt das schon wieder? Sky, Sky, Sky. Skyland, nein. So wir zockt dann. Zusammen. Das geht's ja nicht mehr. Sky Island. Nein, Mann. Skyblocks, genau, merci. Ja, mit dem, ich weiß nicht. Mal schauen, vielleicht, ja, jetzt ist halt schon genug lang, aber vielleicht werden wir es weiterführen. Jetzt gerade geht's nicht gerade, weil der Dario dazu, der kennt ihr hoffentlich noch, er hat Minecraft mal gelöscht, weil er irgendwie ein Problem gehabt hat. Oder irgendwie. Aber eben, mal schauen, vielleicht tut er es wieder installieren. Voll, voll. Ist jetzt gerade eine Kiste gewesen, Mann. Und ich hoffe, ich brüll da nicht rein ins Headset, weil ja, ich bin ins Headset vor PlayStation. Weil das andere einfach ein Bullshit ist. Sorry, aber das sage ich jetzt einfach mal so. Ein Bullshit. Ey, ich bin doch so der grösste Wichser, Mann. Nein! Scheiße, Mann. Ey, wie kann man so blöd sein, Mann? Nein, da muss ich mir erzählen. Ey, scheiße, Mann. Die Folge ist jetzt, ja, ist nice gewesen. Und ja, habe auch mal wieder Bock gehabt, um etwas rauszubringen, dass ihr auch wieder ein bisschen Freude habt. Es tut mir leid für den Abschluss. Ein bisschen peinlich. Aber ja, so ist es nun mal. Ist halt der Dennis tollpatschiger Siech und ich sage, schöne Leute, bis zum nächsten Mal. Hoffe ich mal. Peace.